closet, my dear. Skeletons in the closet, my dear. Sag mal, was machst du da eigentlich? Unkraut killen. Outside the closet. Sieht brutal aus. Ja, hier soll was anderes hin. Was ist denn los? Weiß nicht. Alles irgendwie. Das ist ganz schön viel. Ich habe was Dummes gemacht. Also, eigentlich hat jemand anderes was Dummes gemacht, aber ich muss es jetzt irgendwie hinkriegen. Weiß einfach nicht wie. Und ich habe mich mit Finn gestritten. Jetzt haben wir schon seit einer Woche keinen Kontakt mehr. Oh, Scheiße. Was ist denn passiert? Keine Ahnung. Ich glaube, ich will aber eigentlich auch gerade gar nicht drüber nachdenken. Kannst du mir was erzählen? Klar. Okay. Kimi hat sich bei voll vielen Unis beworben. So Elite-Unis. Und halt auch in anderen Städten und im Ausland. Und irgendwie macht mich das total nervös. Ich weiß, ich will keine Fernbeziehung. Warum nicht? Keine Ahnung, irgendwie. Ich weiß nicht, also ich bin total stolz auf sie, dass sie so große Pläne hat, weißt du. Aber gleichzeitig macht mir das auch irgendwie Angst. Weil dann geht halt das Spontane nicht mehr. Wenn man sich streitet, kann man sich nicht mehr umarmen. Wenn man sich vermisst, kann man nicht einfach zu den anderen rüberfahren. Es geht halt nicht über Telefon. Und halt Sex. Ich meine, es ist halt irgendwie dieses Reden ohne zu reden. So eine Bestätigung irgendwie, dass alles okay ist. Außer, dass es halt echt nicer Shit ist. Du klingst echt traurig irgendwie. Ach, ich versuche einfach im Hier und Jetzt zu leben. Allein das überfordert mich schon. Außerdem weiß ich überhaupt nicht, wer ich bin gerade. Da fang doch klein an. Was willst du denn jetzt gerade? Tja. Ja. Tja. Okay, frittierte Schokoriegel oder kalte Pizza? What? Frittierte Pizza, bitte. Nice. Ja. Schildkröte oder Axolotl? Ich vermisse Maike. Der geht's gut. Ja? Shoutout dabei, komm. Zeit zurückdrehen oder lieber... Definitiv zurückdrehen. Auf jeden Fall zurückdrehen. Finn schreiben oder Finn nicht schreiben? Finn schreiben. Nice. Du bist so fucking weise. I fucking know. I said, push it, click, click. Yeah, pop up on the op it, watch it, blick, blick. Yeah, push it, click, click. Yeah, pop up on the op it, watch it, blick, blick.
Yeah, want a bad bitch like me, keep on wishing, baby. Bust it open first, you got to kiss it, baby. Yeah, want a